Ich weiß, hab ich gehört. Wala, ich muss dich einmal mitnehmen. Wala, Arafat, wir gehen einmal Marokko. Alleine, Feierabend. Ich kann euch auch was empfehlen, Lorette. Wohin mit Lorette, mal Kindergarten. Da war ich auch. Nur Arafat nach Lorette. Da war ich niemals. Hey, Wala, ich würde beim Schlafen mal mehr Geld als du. Meine Sieg war es auch. Mehr als vier Tage, fünf Tage. Das wird langweilig, ne? Toll. Baum, okay? Ich wollte gar nicht. Ich wollte gar nicht so rum. Italien war ich schon nicht. Die Schweiz war ich auch. Schweiz war ich auch. Österreich war ich auch. Kosovo mit meiner Frau im Sommer war ich auch. Kosovo mit meiner Frau. Trau dich mal nicht zu gehen. Kriegst gleich eine Klansche. Arafat, weißt du, was mein nächstes Ziel ist, wo ich gerne hingehen will? Oh, Sieg! Hörst du mich, Arafat? Ja. Ich würde gerne nach Japan gehen. Tokio. Soll auch geil sein. Japan, Tokio.